Wir sind die Bierkönig und ich würde sagen, jetzt machen wir den auch wieder in Islams-Style. Die Haare ist schön, wer ist da lecker, Brüder? Wir gehen mal kurz, Holger. Ich wünsche euch einen schönen Montagnacht-Durchgang mit Tim Coupé! Ich wünsche euch einen schönen Montagnacht-Durchgang mit Tim Coupé! Und wir sind auch schon wieder am Start, die Tania Geiss-Ultrastor. Na ja, da gibt es heute auf jeden Fall von den vier Fotos, ne? Schätzelein! Guck mal, hat sich auch extra eine Scheidliche-Germ-Thema dann. Die Bachelorette 2028. Guck mal, wir machen einen kurzen Akapulco-Song für die Damen. Guck mal, da hinten eine Flamme im Kuster. Wenn unten nichts mehr läuft, setzt man es oben drauf. Merk mal so, für Tania Geiss, du hast die Haare schön! Du hast die Haare schön! Du hast die Haare schön! Sie hat die Haare schön! Und sie hat auch noch einen Farbfilm in ihrem Apparat, das ist sehr schön. Aber, komm, wir fangen mal ganz anders an. Leute, wir nehmen die Hände in den Himmel, wir können, wo sind die Hände? Das sieht gut aus. Und jetzt fangen wir mal an. Ganz langsam, von links nach rechts. Von links nach rechts. Und was heißt das? Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Und los geht's! Auf Wiedersehen! So, und jetzt will ich euch noch einmal feiern ziehen. Es ist Montag, ist Loch, ist stark. Los geht's! Geh nach Haus, du hast Inselverbot. Du fliegst raus, denn du bist ein Idiot. Geh nach Haus, du hast Inselverbot. Inselverbot, geh nach Haus, du Idiot. Du warst schon im Krieger. Ja, du! Besser wie ein Horst. Jetzt hab's du nie wieder. Was, ne? Vollreihe, er an Bord. Voll wie eine Eule. Legst du dann nach Ruhe. Du glänzt dir schön die Eier. In deinen Liegestuhl. Geh nach Haus, du hast Inselverbot. Du fliegst raus, denn du bist ein Idiot. Geh nach Haus, du hast Inselverbot. Inselverbot, geh nach Haus, du Idiot. Geh nach Haus, du hast Inselverbot. Du fliegst raus, denn du bist ein Idiot. Geh nach Haus, du hast Inselverbot. Inselverbot, geh nach Haus, du Idiot. Du bräuchst ohne T-Shirt, durch jede Diskothek. Hast du noch nie gehört, dass da keine Frau drin steht? Du denkst, du bist ein Checker und sagst, sie ist nix los. Danach bist du zum DJ und wünsch dir Atemlos. Geh nach Haus, du hast Inselverbot, du fliegst raus, denn du bist ein Idiot. Geh nach Haus, du hast Inselverbot, Inselverbot, geh nach Haus, du Idiot. Auf Wiedersehen! Geh nach Haus, du hast Inselverbot, du fliegst raus, denn du bist ein Idiot. Geh nach Haus, du hast Inselverbot, Inselverbot, geh nach Haus, du Idiot. Geh nach Haus, du hast Inselverbot, du fliegst raus, denn du bist ein Idiot. Geh nach Haus, du hast Inselverbot, Inselverbot, geh nach Haus, du hast Inselverbot, Ich sage Dankeschön, Dankeschön, Junge, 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 hier, guck mal, was der für eine Handyhülle hat hier. Geh mal her, das muss ich mal zeigen, ja. Dann kriegst du mir auch, guck mal, das sind die wahre Fußballfans. Zeig mal, Handyhülle, ne, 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 ne. Man sollt mal sehen, ob ihr draufkommt. Ich stimme mal einen Song ein, vielleicht schließt ihr, dann war es sein Lieblingsverein. Ich sage ein Ladiadiadiadiadio, Imfote, Hude und Söhne, sag Ladiadiadiadio, Imfote, Hude und Söhne. Man wartet, das ist doch früher abend, wir sind ganz schnell rausgekommen, ne. Ah, ich trauze gerade die Handyhülle raus, nein, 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 nein. Aber vor allem hin oder her, wo sind die Borussia Mönchengladbachs? Das ist ja sehr verschauerbar, ne? Das kann doch mehr Handball irgendwie, oder wat? Wait, was ich mit meiner Wünschen? Beihau, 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 beihau. Ich schaff' gerade da. Bihau, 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 Bihau. Ja, wo die Rollteier ist, was er da noch immer oben, Krasto. Komm, misst du nur und wechseln sie hin und wir können nicht sagen, aber hör mal, ganz kurz, Jungs, da hinten habe ich gerade von Handball gesprochen, da haben wirklich überaus attraktive, vollmusige Damen aufgezeigt, guck mal, da hinten sind die Handballer-Girls, seid ihr alleine da? Keine Weiber, du, die haben noch Kraft in den Händen, da geht was, pass auf, für die, für die da hinten machen wir eins, ihr seid sooo loo, ihr seid sooo loo, sie sind sooo loo, scheißegal, sie sind sooo loo, sie sind sooo loo, scheißegal, Aber dann, wenn ich so blonde Frauen sehe, fährt mir nur eins ein, Henry Henderson wird euch wieder Hause nehmen, er geht's in Riesland-Low! Henn, Henry, Henryson, der Bruder von Jürgen Hurensohn, Henn, Henry, Henryson, der Bruder von Jürgen Hurensohn, In Islern gibt's die geilsten Frauen, die brauchen sich nicht schön zu saufen, trotzdem läuft das Bier in Strömen, daran könnte ich mich gut gewöhnen, Henn, Henn, Henry, Henryson, der Bruder von Jürgen Hurensohn, Henn, Henry, Henryson, der Bruder von Jürgen Hurensohn, Henn, Henn, Henry, Henry, Henryson, der Bruder von Jürgen Hurensohn, Henn, Henry, Henryson, Henn, Henry, Henryson, der Bruder von Jürgen Hurensohn, Henn, Henry, Henryson, Sie sagt, den liebsten Gott ist auch so gemacht. Hen, Henry, Henry Song, der Bruder von Jürgen Hurenzahn. Hen, Henry, Henry Song, der Bruder von Jürgen Hurenzahn. Und die Leute! Ist das Deutsch? Hen, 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 Henry Song, pu, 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 Hurenzahn. Hen, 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 Henry Song, pu, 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 Hurenzahn. Hen, Henry, Henry Song, der Bruder von Jürgen Hurenzahn. Hen, Henry, Henry Song, der Bruder von Jürgen Hurenzahn. Hem, Henry Henryson Mure nach uns waren Murek, Murek Hall Hem, Henry Henryson Murek, Murek Hall Der Murek Hall Murek Hall Murek Hall Einen Riesenapplaus für uns Originalisler. Hier möchte ich uns auf die Brille. Wenn wir hier die SDS hätten, wäre es sicher wieder Prottenschau. Aber so an und für sich ist er ja ganz ansehnlich, oder? Was meinen ihr Mädels? Kann man den gebrauchen oder gar nicht echt? Leck der Marsch, du siehst, was hier der Taliban kommt. Sehr froh, dass wir hier Securities haben, ne? Bitte hier stehe wieder Rucksäcke raus, lass uns damit aufhören. Hör mal, Weltklasse, mein Freund. Und ich komme, du gehst heute Abend nicht alleine nach Hause. Und wenn du dann wieder ungeschützten Bestechtsverkehr hast, wundere mich nicht, wenn wir uns in neun Monaten hier treffen zum Babypinkel, dann könntest du nämlich nicht der Vater der Schlümpfe sein, sondern du wärst Vater Abraham. Allein diese Schule, das Wort zum Montag heute von Tito B. Vater Abraham hat sieben Söhne, sieben Söhne hatte Vater Abraham. Und sie hat sieben Söhne, sieben Söhne hatte Vater Abraham. Und sie hat sieben Söhne, sie hat sieben Söhne hatte Vater Abraham. Und sie hat sieben Söhne, sieben Söhne hatte Vater Abraham. Und sie hat sieben Söhne, sie hat sieben Söhne hatte Vater Abraham. Und sie hat sieben Söhne, sie hat sieben Söhne. Und sie hat sieben Söhne hatte fuckin. Riechtes Wein, Riechtes Wein dazu! Vardava hat sieben Trönen, sieben Trönen hat die Vardava. Und sie hast du nix und sie sagt ihr nix und sie hat die eigene Sorgen zu hören. Riechtes Wein, Riechtes Wein, Riechtes Wein, wieder teil dazu! Vardava hat sieben Trönen, sieben Trönen hat die Vardava. Und sie hast du nix und sie sagt ihr nix und sie hat die eigene Sorgen zu hören. Riechtes Wein, Riechtes Wein, Riechtes Wein, wieder teil dazu! Vardava hat sieben Trönen, sieben Trönen hat die Vardava. Und sie hast du nix und sie sagt ihr nix und sie hat die eigene Sorgen. Och sie hat sieben, die Pixel tenör, sie hat die eigene Sorgen zu hören. Dankeschön! Dankeschön! Kaum bisschen in den Wechseljahren schon hast du wieder Durst. Ich sage, groß die ihr Sänke! Groß du Sack! Sauf die ihr Sänke! Sauf du Sack! Viel zu kurz zum Trinken, okay? Sag, warum haben wir denn jetzt was ruhigeres, ne? Ich warte dich langsam an zu schwitzen. Ich spucke schon, der Kollege hat auch selbst noch einmal. Könnt ihr denn noch? Ja! Oh, guck mal hier! Ach, das Wochenende enttäuscht, oder? Könnt ihr noch? Ja, gut. Dann probieren wir mal Folgendes aus. Seid ihr ein wenig geil? Hör, was ist denn mit dir hier? Guck mal, die Regenbogen-Lady. Wenn ich da von oben so reingucke, dann fallen mir nicht als erstes die Haare auf. Und nicht als Friseur oder Reißhahn. Weißt du, wann mir auffällt? Ole, Ole, Ole! Wie die Giffen ja drauf ist allein! Hier vorne! Ole, Ole, Ole! Wie die Giffen ja drauf ist allein! Dicke Tippen, Ole! Dicke Tippen, Ole! Dicke Tippen, Ole! Dicke Tippen, Ole, Ole! Ja, sie ist auch nicht zu übersehen. Sie steht hier vorne ganz alleine. Die Oberweite spricht schon für sich. Da ist der Beste eigentlich egal, ne? Da kann man sich tot von Schulden trinken. Aber pass auf, wenn man jetzt was anderes... um fünf Uhr auf einmal besinnen. Menschen sind ja nur noch Heidi Klumms im Heimgier-König. Und am nächsten Mal wird einer nach Hause. Und dann hoffe ich, seid ihr noch richtig geil. Aber auch ein bisschen gestört. Wir sind alle gestört, aber geil! Wir können in der Pfad! Wir sind alle gestört, aber geil! Gestört, aber geil! Und heute geht wir schrei'n! Wir sind alle gestört, aber geil! Gestört, aber geil! Und heute geht wir schrei'n! Heute ist der Tag der Tage, wo wir im Herzen Party tragen und alles kann passieren. Wir bringen nur stark keine Fragen Und alle, die hier erzählen Die können sich verstehen Doch wir sind Jungen von zwei Wir sind gestört, aber geil! Wir sind alle gestört, aber geil! Gestört, aber geil! Und heute geht wir schrei'n! Wir sind alle gestört, aber geil! Die stört, aber geil! Und heute geht nicht rein! La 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 la, la la la, la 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 la, la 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 Vergiss die Nacht der Nächte, wo keiner je nach Hause fölzelt Und alle eskalieren, wo wir dem Wasser im Herzen spüren An alle, die uns hören, an alle, die wir stören Wir seid wirklich dabei 1,2, denn wir sind leider geil Wir sind alle gestört, aber geil Gesört, aber geil Und heute geht nicht rein Wir sind alle gestört, aber geil Gestört, aber geil Und heute geht nicht rein La la la, la la la, la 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 locker, la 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 locker, ja La la la, la la la, la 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 So, was los? Jetzt noch mal alles zusammen. Wir sind gestörd, aber geil. Was seid ihr? Wir sind gestörd, aber geil. Wir sind gestörd, aber geil. Noch los. Wir sind gestörd, aber geil. Noch mal. Wir sind alle gestört, aber geil. Gestört, aber geil. Und heute geht nicht rein. Wir sind alle gestört, aber geil. Gestört, aber geil. Und heute geht nicht rein. La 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 Ihr seid alle gestört, aber geil! Ihr seid alle gestört, aber geil! Und heute geht's geschrei! Ihr seid der Hammer! Vielen Dank, Dankeschön! So, reicht schon heute. Ich hab ja am Freitag so viel überzogen, da kommen wir heute wieder mal einen Buch machen. Guck mal, dahinten der Hafen hat sich auch die Irre gegeben. Die Besoffensten vom Nachbarbuch. Ich sage ein Prosit, ein Prosit. Ein Prosit, ein Prosit, ein Prosit! Das heißt für mich, dass er wieder eine besoffene Nacht wird. Also, Leute, wenn ihr morgen... Wer ist denn morgen noch auf der Insel Mallorca? Wer ist denn morgen noch hierher? Wer ist denn mit dem Rest? Die Streiken morgen in Frankreich. Ihr könnt eigentlich Streiken von hier aus ins Oberweil gehen. Dann seht ihr morgen noch mal das neue Programm. Macht einfach so, als wenn er noch nicht mitbekommen hätte. Ich freue mich auf jeden Einzelnen, der mich da nachts unterstützt. Und es gibt morgen mindestens dreimal Happy Henry Son, weil ich treffe mich schon um 21 Uhr mit meinem Peruntenträger draußen zum Saufen. Das heißt also, wer morgen ins Oberweil kommt, der legt original in Toupé mit 2,8er Tür aufgestern. Kommt ihr vorbei? Scheiße, war das jetzt Werbung oder Anti-Werbung? Wir werden es morgen sehen, ne? Vielleicht ist es doch der letzte Auftritt. Warte mal, denn jetzt so lauter klatscht, da rein bin ich halt's durch in der Nacht. Hey, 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 hey. Schatz, bringst du dich doch hier und bin nach Hause. Kann dich doch aufhören? Ne, ach, das reicht nicht. Pass auf, dann machen wir folgendes. Wir machen jetzt mal ein Klassiker. Heute ist so ein schöner Tag. Ne, ne, alle zusammen. Heute ist so ein schöner Tag. So gehen wir jetzt in den Film Haberloch mit der Luftpanzer Risch und Kühltruhe. Los jetzt! Ich lege den Graz und schau zum Himmel rauf mit einemsten zusammen. Schauen die ganzen Wolken nicht lustig aus und fliegen Flieger vorbei dann denk ich zu ihm rauf Hallo Flieger! und bist du auch noch dabei dann bin ich super drauf wir starten und ich fliege, fliege, fliege wie ein Krieger bin so stark, stark, stark wie ein Tiger und so groß, groß, groß wie der Giraffe so hoch, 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 hoch und ich fliege, fliege zu dir rüber und ich nehm, nehm, nehm die Schweine Hand weil ich dich mag und ich sag heute ist so ein schöner Tag heute ist so ein schöner Tag la la, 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 la heute ist so ein schöner Tag la la, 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 la heute ist so ein schöner Tag und ich fliege, fliege, fliege wie ein Krieger Und so stark, stark, stark wie ein Tiger Und so groß, groß, groß wie eine Giraffe So hoch, hoch, hoch Und ich spring, spring, spring immer wieder Und ich schwimm, schwimm, schwimm zu dir rüber Und ich bin, bin, bin ich meine Hand, weil ich mich mag Und ich sag, heute ist so ein schöner Tag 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 Und ich flieg, flieg, flieg wie ein Tiger Und so stark, stark, stark wie ein Tiger Und so groß, groß, groß wie eine Giraffe So hoch, hoch, hoch Und ich spring, spring, spring immer wieder Und ich schwimm, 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 schwimm zu dir rüber Und ich nehm, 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 nehm Und ich flieg, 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 wie ein Flieger, mit so stark, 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 wie ein Tiger und so groß, so groß, so groß, wie ein Giraffe, so groß. Oh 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 Heute ist so ein schöner Tag La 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 Heute ist so ein schöner Tag Heute ist so ein schöner Tag La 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 Heute ist so ein schöner Tag Vielen Dank Dankeschön Ok, und bevor ich mich heute Abend Dankeschön sage und so zum DJ Bine wie in Sarha von Gesäuvertrumpen überschränke würde ich sage EINER GIEGT NOCH EINER GIEGT NOCH EIN EINER GIEGT NOCH EIN Gibt mir heute selber den Zug an den Haben wir dann auch gespart Verstehst du Wiener? Du musst ja eh auf den Klo wieder Das hatten wir letzten Freitag auch schon Gleich kommt der pur Hickmix Wiener hat nämlich Durchfall Er hat extra heute noch feuchtes Dorekenpapier gekommen Vonziell man das interessiert Was machen wir denn jetzt? Wir machen jetzt mal eine kurze Schwimmungsruhe! Ich sage, gib mir ein Haar! Haar! Hey komm, wir machen doch schon wieder nur ein Ich laufe wieder schon mal Ein letztes Mal Gib mir ein Haar! Haar! Also, gib mir ein U! U! Gib mir ein Ahn! E! Gib mir ein Ü! E! Gib mir ein A! Haar! Seid ihr bereit, dann starten wir natürlich Und dann ist die schönste Stelle beim Ausriff Wenn die Tänzerin sich insetzt mit einem Hinsetzen! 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 Runter mit dem Arsch! Runter mit dem Arsch! Wir gehen alle runter mit dem Arsch! Hinsetzen! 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 Ne, altes Handy! Geld für Urlaub in der Sähe! Ich sage Dankeschön bei der Herzen! Wir sehen uns morgen mit dem Umbermeier! Bleibt gesund! Feiert den Wierkönig kapott! Wann jetzt gut! Genießt der Wetter hier! Und jetzt heißt es Eskalation mit einer Homeparte! Hinsetzen! Da ist es gut! Und die Schüler schwingen! Sie schwingen! Sie schwingen! Hinsetzen! Hinsetzen! Wir singen auf, auf! Hinsetzen! Hinsetzen! Das sieht gut aus! Hinsetzen! Gib dir ein H! Hinsetzen! Gib dir ein U! U! Gib dir ein M! Hinsetzen! Gib dir ein W! B! Gib dir ein A! Hinsetzen! Und wir gehen runter! Wir singen, um Bauhaftecht triss. Rabbi T-T-T! Wir singen, um Bauhaftecht triss. Dann singen alle man derselbe noch einmal. Wir singen, um Bauhaftecht triss. Rabbi T-T! Wir singen, um Bauhaftecht triss. Dann singen alle von der Selle noch einmal Die Halle kommt auf Stadion, das ist ja nicht verkehrt Und alle werden heiß auf Nasen und auf Eis Und überall durch Stimmung ist der Kind, das ist ein Lied Und sie singt aus voller Kielwind Also singt aus voller Kielwind Alle machen dasselbe noch einmal. Ich habe hoch den Himmel und jeder macht jetzt mit. Wir feiern jedes Tor, das kommt dieselben vor. Wenn anders an die Party steigt, dann ist das voll der Hit. Und jeder sieht aus voller Kehle mit. Gibt mir ein H! Gibt mir ein U! Gibt mir ein M! Gibt mir ein B! Gibt mir ein A! Gibt mir ein A! Wir singen Ufa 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 T3, T3, T3. Wir singen Ufa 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 T3. Dann singen alle Mann dasselbe noch einmal. Wir singen Ufa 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 T3, T3, T3. Wir singen Ufa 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 T3. Wir singen Ufa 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 T3. Dann singen alle Mann dasselbe noch einmal. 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 Juhal! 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 Juhal!